Bei unserem Tee des Monats wird einem schon beim Namen heimlich Kaminfeuer mit wunderbarem Mandel-Zimtstückchen. Und die kann man sogar noch verfeinern mit diese wundervolle Likör. Oh, da wird einem ganz warm ums Herz. Stopp sagen? Nee, lieber nicht. Der braucht viel Likör. Ich mach nur so ein Schüsschen. Und jetzt muss ich probieren. Ich habe noch nicht Stopp gesagt. Stopp. Und wie schmeckt er? Lecker. Das ist aber lecker. Mädels, ihr seid echt geil. Immer wieder sonntags kommt die Erinnerung. Dip, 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 dip. Was man mit Likör alle machen kann. Bis bald. Wir gehen jetzt singen.